Warum schnarchen Männer mehr als Frauen? Der erste Grund ist die typische Anatomie der männlichen Atemwege. Zunächst haben Männer durch den Stimmbruch einen größeren Kehlkopf, der tiefer im Hals liegt. Dadurch entsteht mehr Platz für das Gaumenzäpfchen und den weichen Gaumen, um frei zu schwingen, sprich das vibrierende Sägegeräusch hervorzubringen. Bei Frauen ist dieser Hohlraum hingegen kleiner und der Kehlkopf liegt näher am Gaumenzäpfchen. Das bedeutet, bevor etwas ins Schwingen geraten könnte, bekommen wir oft schon keine Luft mehr, wachen für einen Sekundenbruchteil auf und ändern unsere Schlafposition. Sehr clever.